Zurück zu Darksiders. Mein Spielstand ist immer noch um, was mich sehr freut. Wir haben letztes Mal so eine komische Klinge bekommen. Kann ich den irgendwie killen, ohne ihn auf mich aufmerksam zu machen? Irgendwie nicht so, hä? Und jetzt muss ich mal schauen, was wir machen müssen. Ich habe nämlich keine Ahnung. Ah, genau, wir haben den Schlüssel bekommen. Ah. Und ich würde gerne meine Sense noch ein bisschen leveln. Und tot. Sehr interessant. Let's go up here. Uwe, danke. Und ich finde die Schlüssel so merkwürdig und irgendwie auch cool. Also ich meine, es passt. Oh. Wie ist das schon wieder gewesen? So. Und so. Haben wir noch mehr? Da haben wir noch mehr. Stirb! Gut. Und da oben auch noch. Yep. Und dort hinten noch. Oh Gott, das dreht sich so langsam. Ah, gut. Und bitte wieder raus aus dem Modus. Dankeschön. Kommen wir da irgendwie weiter? Ah, da. Oh Gott. Immerhin geht's relativ schnell voran. Kommen wir dort eher auf die gleiche Art und Weise hin? Irgendwie nicht so. Vielleicht kommen wir fliegend an. Ich gehe jetzt mal da durch. Oder mit dem Schalter. Das ist natürlich auch eine Möglichkeit. Let's try that. Und ja. Okay, es ist gar nicht auf Zeit. Ich habe das Gefühl, da muss ich noch mehr Schalter umlegen. Gehen wir mal da hinten. Was ist das? Das sieht aus, als könnte ich da irgendwie runter. Oder auch nicht. Oder dass das irgendwie raufkommt. Das könnte noch sein, dass es raufkommt. Let's see, let's see. Oh Gott, was... Oh Gott! Der Gefängniswärter. Ja. I. I. Really? Was soll ich das hier? Kann ich da einfach andingseln? Ja, das macht ja nicht so viel. Hä? Wow, und natürlich kommen noch mehr von diesen Viechern. Kannst du die Pfeiler kaputt machen? Das ist ja cool. Yes! Die Sense ist schon wieder aufgestiegen. Krass. Moment mal. Stufe? Sehe ich irgendwie die Stufe? Irgendwie nicht so, hä? Well. Kann man noch irgendwas machen? Irgendwie nicht so. Okay, ja, naja. Dann mal weiter versuchen, der hier Platz zu machen. Nein, Leute. So, okay. Möchte ich mir gerne was mitteilen? Es muss eine Möglichkeit geben, die fleischigen Stellen dieses Ekelbergs zu erwischen. Oh, wir könnten mal bloß die fleischige Stelle von dem Ekelberg verwünschen. Jetzt erstmal die da hier killen. Wie wär's mit unserer schönen Dingsbums? Ich. Oh, okay. Stirb, stirb, stirb. Ja! Oh ja! I, geht. Ah! Nein, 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 du bist ganz lieb. Wow! Er kann die Säule zerstören. Okay, das merken wir uns. Und ihr könnt bitte aufhören, mich anzugreifen. Ich muss jetzt einfach zuerst mal den hier killen. Oder so etwas anderes. Nein, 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 du bist ganz lieb. Ich frage mich, was passiert, wenn all die Säulen kaputt sind, stürzen das ganze Zeug ein. Das wäre doch mal lustig. Also ich fänd's lustig. Das wäre vielleicht nicht so ganz gäbig, aber ich fänd's lustig. Wow. Okay, das Zeug stürzt nicht ein. Gut. Okay, machen wir das Ganze nochmal. Wow. Ja, so. Nein, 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 komm schon. Lass mich doch meinen Angriff durchführen. Wow. So, und jetzt könnt ihr eurem Meister seiner Wut ausgeliefert werden. Was macht denn der? Denkst du wirklich? Oh, ah, ich kann ihn killen. Ah, let's kill. Mal schauen, wie das funktioniert. Autsch. Ja, das funktioniert so nicht, das weiß ich. Das ist ja mal lustig. Das quasi der Gefängniswärter ist halt das kleine Viech und nicht der Fette gsi. Oh, das ist ja lustig. Und dann haben wir Ragdolls, okay. Und die Tür geht wieder auf. Oder komm ich, da bin ich reingekommen, okay. Habe ich Leben? Ja, dann müssen wir mal ein bisschen wieder Leben auffüllen. Und dann schauen wir mal, wo wir da weiterkommen. Let's see. Let's go up. Auf, auf und davon. Oder wir gehen runter. Das kann auch sein. Oh Mann. Das Spiel verarscht mich einfach die ganze Zeit. Ich hätte es ja eigentlich wissen, wenn wir vorne haben können, ein bisschen runter schauen. Aber, ja. Und so langsam. Was ist das? Egal. Da können wir irgendwas in die Luft sprengen, okay. Da haben wir einen unentzündeten von diesen Viechern. So. Pum. Okay. Haben wir irgendwo Feuer? Irgendwie nicht so, hä? Also ich sehe das fast nicht, warum? Ah, doch, da oben. Gut. So. Und. Ja, jetzt zünden wir zuerst mal alle an. Ich frage mich, ob das noch irgendwas macht, wenn ich alle Fackeln anzünde. Wow, hey! Wow! Wow! Ich hab doch gewusst, der spuckt irgendwas Schleimiges. Hast gewusst? Ich hab's gewusst, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Ja. Stop it, please. Ah, gut. So kann ich ihm seine Schleimigkeit entziehen oder seine Gift, whatever, halt. Autsch! Jungs, das ist nicht cool. Wow. Please stop it. Ah, gut. Damals ist schon noch einfacher gewesen. Ich meine, ich bin sicher, oh. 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 Okay. Okay. Why not? Ich meine, ja, wieso nicht? Tun wir doch zuerst mal noch die Fackel anzünden. Wo haben wir da noch Fackeln? Okay, das sind alle. Okay, also ich meine, alle in dem Raum quasi. Und dann tun wir mal da anfangen. So. Und dann gehen wir runter, und dann gehen wir da rauf, und dann gehen wir da so, so. Und let's do it. Nice. Können wir die hinten auch noch anzünden? Nicht von. Ah, da kann man, die können wir noch anzünden, okay. Let's do it. Und dann tun ich mal da weiter gehen. Wer weiß, was uns das bringen könnte. Ah, Seele, gut. Let's do Seele. Pum. Und wir sehen von da. Dort führen. Okay. Tun wir mal. Moment so. Ah, die Steuerung ist unglaublich. Okay. So. So. Okay. Okay. Ich glaub, das sind fast alle gewesen. Die anderen kommen wir noch von der anderen Seite, falls wir irgendwann noch mal dort hinkommen. Ich frage mich jetzt gerade, wie kommen wir denn da hin? Jetzt irgendeinen Schalter oder so? Oder, ah. Wie wär's mit so? Wow, hey. Gut, dann hätte sich das auch erledigt. Können wir eigentlich von dort hinten die scheiß Frucht werfen? Ich glaube, wir können. Ich glaube, wir können. Let's go there. Und, ups. So. Und Ziele. Schießen. Yes! Jetzt müssen wir aber, jetzt müssen wir wieder. Ja, schön. Aha, so, okay. Jetzt müssen wir dort hinten ran. Ich bin heute ein bisschen verwirrt, merke ich gerade. Ich hab vielleicht daran, dass ich es schon wieder komplett vergessen habe, wie man das Spiel spielt. Let's go there. So. Und so. Und irgendwelche komische Plattformen, nehme ich jetzt mal an. Nice. Ich frage mich, wie lange das die echt bleibt. Wir haben ja zum Glück schon gute Vorarbeit geleistet. Das heißt, wir können jetzt einfach so und so. Bum, bum und bam. Nice! Okay, let's see. Wir haben da das da hier. Und wir können es rauf tun. Ach, bin ich gut. Ich hab gewusst, wir können das Viech verschieben. Und das gibt uns wahrscheinlich die zweite Plattform. Nice! Jetzt mal wieder dort rauf. Oh wow, ja, ist klar. Ah, so. Okay, komm da so. Ah, nein, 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 nein. Das willst du gar nicht. Bin sicher, das willst du gar nicht. Die kann man mal killen, während der beschäftigt ist. Und dann tun wir uns mit dem noch beschäftigen. Weil der ist relativ einfach, weil man halt mal weiß wie. Vor allem, ich find's verdammt krass quasi. Es ist ja nicht so, dass die Endbosse irgendwie, also dass wir stärker werden, aber es sind ja Endbosse, wo man da als normale Gegner immer wieder treffen, so als Mini-Bosse. Also auf eine Art. Also ich meine, wir haben ja vorhin, haben wir den, wo wir die Waffe bekommen haben, haben wir den können platt machen. Als Boss quasi. Und jetzt ist es einfach ein Mini-Boss. Oder so ein Zwischenboss, der ab und zu mal auftaucht. Das ist ja zum Beispiel mit dem ersten Viech-Boss, der Fetti mit der fetten Hand, wo so flammig ist und so. Das ist ja auch so gewesen. Das, keine Ahnung, ich finde das cool. Ich weiß nicht, ob sie sich schwächer gemacht haben. Wir sind ja nicht wirklich stärker geworden, aber sie fühlen sich einfacher an, als wenn sie als Boss kommen. Oder ob das vielleicht einfach quasi stärkere Versionen von diesen Viechern gewesen sind. Das könnte auch sein. Kommt da nochmal etwas? Irgendwie nicht so, hä? Dort haben wir schon alles genommen. Jetzt ist da noch etwas? Nein, gut. Let's go out here. So. Wir können den Schalter umlegen. Awesome! Und ich würde sagen, dann sehen wir uns das nächste Mal wieder. Also die Kameraeinstellungen sind aber schon cool. Wow. Also ich würde sagen, dann sehen wir uns das nächste Mal wieder. Wenn wir das weiter erkundet, schauen, was hinter dem Tor da ist. Und ja, wenn es euch gefallen hat, Like da oder ein Dislike, wenn es euch nicht gefallen hat, und ein Kommentar, wenn irgendwas mir wollt sagen. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Tschüss!